Wenn es soweit ist, musst du jemanden haben, der immer bei dir ist, der alles macht, der immer dich stützt bei allem, was du tust. Ob du gehst oder stehst oder ob du läufst oder springst oder tanzt oder steppst oder rappst, den Rentner-Rapp. Wo ich geh, wo ich steh, was ich höre, was ich seh, rappen, deppen diesen Schmäh, den ich meistens nicht versteh. Okay, leise flehen meine Glieder, singt doch meine Lieder wieder, doch die miesen, miesen Bräter rappen meine Lieder nieder, ja! Unten siehst du Teenies hocken, noch nicht hinter den Ohren trocken, die dich schrecken, die dich schocken, dich mit dicken Lippen locken. Aufgespritzt und aufgeblasen, zugepierst die Babynasen, unterm Bauch kommt's wabbelig raus, Baby, du siehst scheiße aus, ja! Und daneben hocken Knaben, die den Arsch voll Akne haben und so blöde Hosen tragen, die ein Jahr im Dreck rumlagen. Geile Röhren irgendwie, nur der Hintern hängt im Knie und es kommt das Gleiche raus, Bubi, du siehst scheiße aus, ja! Wo ich geh, wo ich steh, was ich höre, was ich seh, immer höh, ich seh nur rappen. Selbst in Heppenheim und Meppen und warum frag ich mich deppen, muss ich mich bis Meppen schleppen? Weil sich Heppenheim und Meppen ganz verzüglich reimt auf Rappen, ja oder nein, da muss keine Antwort sein. Ich bin's rein, mein Herz ist rein, ich komm auch in den Himmel rein, steh ich an der Himmestür und dann sag ich, ich kann doch auch, ich kann doch auch, ich kann doch wirklich nichts dafür, nein! Danke! Vielen Dank! Vielen Dank!